Ach Liebste, lass uns eilen, wir haben Zeit. Es schadet das Verweilen uns beiderseits. Der Elendschönheit gaben, von Fuß für Fuß, dass alles, was wir haben, verschwinden muss. Der Wangen sehr verbleicht, das Haar, ihren Kreis, der Ogen Feuer weichet, die Brunscht ihr Eis. Das Mühlein von Korallen wird ungestalt, die Hände als Schnee verfallen und du wirst alt. Drum lass uns jetzt genießen, der Jogen fort. Wo du dich selber liebst, so liebe mich. Gib mir das, wenn du gibst, verliere auch ich.